Guten Tag, meine Damen und Herren. Hier ist Osman Can Tursun aus Pfaffenhofen an der Ilm. Vielen Dank, dass Sie zu dieser Demonstration für die Freiheit der Uiguren in unsere Heimat gekommen sind. Derzeit leiden Millionen meiner uigurischen Landsleute im extremen Winter bei über minus 20 Grad unter extrem menschenverachtenden Bedingungen in China Konzentrationslager. Darunter befinden sich die Wissenschaftler, Politiker, Unternehmer, Studenten, Gymnasialisten, Grundschüler und sogar kleine Kinder, ältere Leute im Rentenalter. Die Kinder zwischen 2 und 6 Jahren alt werden von ihren Eltern getrennt und in separaten Kinderkonzentrationslager zugeschickt wird, dort festgehalten und umerzogen. Es wird von der Regierung angeordnet, dass die Familie einer im Lager ist, von kein Chinesen oder die kein Chinesen zusammenleben muss. Diese soll die Familie, die kommunistische und die chinesische Welt erzogen zum Lernen. Und die uigurische Tradition, Kultur sowie Religion untergraben. Wenn dies von Uiguren abgelehnt wird, werden sie als Feinde des Landes und radikale Terrors dargestellt. Dies führt zu schwieriger Bestrafung. Heute im 21. Jahrhundert, in der heutigen Zivilisation, führt China einen faschistischen Staatsterrorismus durch, den es nicht geben kann und darf. Millionen mit Bürgern, welche in Chinas Konzentrationslagern gefoltert, gequält, missbraucht und getötet werden, brauchen nicht nur die Hilfe von den im Ausland lebenden uigurischen Landsleuten, sondern von jedem Menschen, um überleben zu können. Angesichts von Supermächten wie China haben wir Uiguren, die im Ausland leben, keine Macht, unsere Landsleute zu retten und keine Kraft. Wir bitten Sie, Deutschland, Europa, die gesamte westliche Welt, uns zu helfen. Der größte Teil der muslimischen Länder in Zentralasien, dem Nahosten, Südasien und Afrika sind nicht bereit, uns zu helfen. Stattdessen tun sie alles Erdenkliche, um mit China zusammenzuarbeiten und behandeln uns Uiguren als Feind. Wir wollen keine finanzielle oder Waffenhilfe von den westlichen Ländern. Wir suchen nach Menschlichkeit und Fürsorge sowie dem Beistand der Menschheit. Obwohl die chinesische Regierung uns und das gesamte uigurische Volk als seine Feinde betrachtet, sind die westlichen Länder keine Feinde, weil sie die größte Markt für China und China größte Wirtschaftspartner sind, auf den China Hunderte von Milliarden Dollar verdienen kann. Daher will China ihnen stets die Freundschaft vorspielen. Sie können für ein Volk aufstehen, welches zurzeit ethnische Säuberung, Folter ausgesetzt ist. Und sie können einer Nation helfen, der Unterdrückung zu entkommen und zu überleben. Das gesamte uigurische Volk, insbesondere unsere Landsleute in den Konzentrationslagern, bitten um ihre humanitäre Hilfe. Ich danke euch von ganzem Herzen. Vielen Dank.
weltweit in Chaos.